Haut geht es um Whisky, Tattoos und bärtige Männer. Es kann dir ein bisschen Angst kriegen, wenn ihr die Bier des Willens die erste Kehr beginnt. Mir sind die bärtigen Männer heute ganz, ganz leber. Sie gehören zu einer globalen Brotherhood mit über 100 Clip an der Welt und haut aus den ersten Meet and Grill zu Lützeburg. Kulinarisch geht es an dieser Episode um Sachen, die sich sehr präparieren lassen und nur ein bisschen Zeit brauchen, für zu kochen. Ich mache indisch mariniert Poulet-Strampeln und einen gebackenen Aubergines-Curry. Und dann grillen ich auch noch vegetarisch für die bärtigen Männer hier. Poulet am Schäfchen ist wirklich etwas Herrliches. Und ich experimentiere immer ganz gerne mit exotischen Marinaden. Du willst meine Haut Poulet-Strampeln mit einem indischen Touch. Ganz fix präpariert, muss ich nur eng nur sich geduldigen, für das die Gur noch gut anziehen. Für mein Poulet-Marinat brauche ich Zitronengras, Ingwerpaste, Kurkuma, Knoblauch, Essig, Pfefferkerne und ein Chili. Das ist eine von meinen Lieblingsmarinade für Poulet, weil das voll mit exotischen Guren und schmeckt richtig nach Indien. Als erstes zerstoße ich ein paar Pfefferkerne. Die kommen an meinen Mixer. Und dann habe ich ein Chili hier. Ich hacke es einfach ein bisschen grob. Und da kommt noch ein Zitronengrasstängel dabei. Ich hacke die auch ganz rein. Und da kommt natürlich noch gute Knoblauch dabei. Und lotse die Gewürze, nach den weiteren Gewürzen, Ingwer. Ich benutze du, wenn es Ingwer passt, weil da brauche ich nicht noch zu rappen. Und dann Kurkuma. Und das gibt dem Ganzen nur eine wunderschöne, giele Farbe. Richtig exotisch. Und dann habe ich noch ein bisschen Reisessig hier. Also ich kann auch weiße Weinessig holen, aber Reisessig ist eben mehr asiatisch. Und noch ein Schutz Sonnenblumenöl. So, dann kann ich mein Marinat schön mixen. Wunderbar. Und das könnt ihr bei meinem Poulet. Ich habe hier 6 Strampeln. Und da muss ich mit den Fangern schaffen. Und ja, es gibt giel Hände noch. Nee, das ist aber gar nicht schlimm. Das ist ja alles für ein gute Gute noch zu kriegen. Mein Poulet ist gut mit der Marinade couvriert. Da könnte ich noch in ein Tupperware gehen. Aber ich souvidiere mein Poulet. So, und hier ist schon mein Sous-Vide-Poulet. Aber so flott bei dem Sous-Vide-Marinieren ist, dass das Logo keine Luft mehr zwischen dem Poulet und der Marinade ist. Und das heißt, all die Guren können überall gut an Fleisch penetrieren. Das muss dann aber auch noch ein nicht lang an den Frigo. Aber wie bei allen Kochsendungen habe ich natürlich schon eine Portion Güstav hier bereit gehabt. Und die kann ich dann an den Schäfchen geheuern. Als erstes könnt ihr aber noch Salz drüber, weil es war ja kein Salz an der Marinade. Und da können wir Strampeln eine Dreiviertelstunde bei 200 Grad gehen. Während der Poulet am Schäfchen ist, mache ich noch einen kleinen Raita für dabei. Das ist eigentlich ein indischer Joghurt mit Kurkuma. Ganz erfrischend dann noch dabei. Und das Raita ist dann noch ein gut erfrischend Beilage für bei meinen Strampeln. Mein indischer Poulet, unkompliziert, und voll mit exotischen Guren.
Jean-Marie, also Bart viel erwischt. Wie viel habe ich denn Ding vor? Oh, geht nicht so viel. Nicht? Schönen sie, also schwächen soll da, Ja. schönen sie. Ja. Und flächen sie ein bisschen. Ja, ein bisschen Öl, ein bisschen Produit. Wie fühlst du dein Bart? Ja. Wirklich? Ja. Mit der Biest? Ja. So, wie wird wenig Geld dann bildet Willens Lützburg? Wie viel das letzte Mal selber geht, seit einem dicken Jahr. Auf wie weit gründet dieser Club? Wie weit kommt in den Ping-Pongs-Club? Wie weit geht ihr an den Ping-Pong? Wie weit geht ihr an den Fußball? Wie weit geht ihr an den anderen Club? Was auch immer. Die sind Okay, also wenn da ganz lange Bart dann die Welt mit den jungen Hai Grillen auf Flott oben da verbringen, dann meld dich bei der Bildet Willens Lützburg. so. Wie muss das sein? Kennt ihr sich ja vorstellen, dass die Bearded Villains nicht mehr Fleisch essen? Und da will ich heute Klischee briechen, auch vegetarisch für sie grillen. Und schon habe ich ein richtig gut dick Wassermelone. Und die muss ich mal sehen. Oh, wie es was schon Villains heißen. Jean-Marie? Schon praktisch, wenn jemand einen starken Mann dabei hat. Guck, ich weiß noch einen ganz kleinen Trick, wie in einem Wassermelone ganz einfach schneidet an Küben. Und zwar kannst du sie hier ausschneiden. Einfach so pro Mal. Und dann die andere Seite genau selber. Und dann einfach bis in die durch. Und da können wir ganz einfach hier Küben. Flyer den. Flyer den. Das ist ein bisschen so Pixel-Art. So, hallo zum Fleischersatz. Wisst ihr das? Nee, ist schon noch null Ahnung. Das ist genial, das ist Halloumi. Okay. Das ist Käse. Okay. Käse komm. ist normalerweise Gute gut. Käse im Grill. Ja, die schneiden Jolo einfach an. So Küben, so dick wie die Wassermelonenküben, die du für Druck geschnitten hast, so ungefähr. So, und lo. Machen wir Spießer. Ganz einfach. Ich kann dir mal schon nehmen. Ich gehe davon aus, Käse, Melone. Genau. Okay. Ach, sind das schon muss Futti, man- gell? Muss mal gefällt sie noch. Ja, sie gehen immer ein bisschen Futti. Ja, den Müssen Heirat ist auch schon aufpassen. gut. Jetzt muss ich im Dus machen. Ja, mit Gefühl kochen. Ach, Ja, vegetarisch. Nicht der Fehler. ich meine 3 Stück Käse und 3 Stück Melone. Na ja. Maja, mich immer gedurcht, komm, ich meine, das heute aber ordentlich. Ich will dich ja, weil du nicht so viel schockieren. Es gibt schon Obst, es gibt Käse, es gibt kein Fleisch. Du willst manche Lohn mit Whisky. Das ganz kritzen. Und zwar machen wir ein kleines Glasur für drauf, also eine Sauce, ein bisschen wie eine Barbecue-Sauce. Und schon hier Balsamico esse ich, aber der Balsamico-Creme, das ist ein bisschen wie so ein dickflüssig. So, und die möchte ich noch mal einen guten Smoky Whisky. Und du hast ja geschmeckt. Du hast kein Becher dafür zu schmecken. Ah, schön ist riechen. Ein kleines Dröpfchen. Okay. Also das ist wirklich die erste, witzigste Barbecue-Sauce, die du kannst machen. So, und dann nehmen wir mal diesen Teller. Da streichen wir den gut da unten. Willst du einen machen? Nee, ich vertraue dir. Ich wusste nicht, so ist ein Überraschungseffekt fort. Können die noch nach Chili-Flocken drauf machen. Ich nehme schon mal ganz gerne ein bisschen mehr scharf. Okay. Nehmen wir mal Haut einfach ein bisschen nach Pfeffer drauf. Heinz du hunnech gut Zeit fir ze kachen, mir net locht lang an der Kichen ze stoen. An op so deich kënnt mei gebackenen Aubergine-Curry genau richtig. Fix präpariert, an der no mischt mein Schaffchen die ganz abecht. Für mein vegane Curry brauche ich Auberginen, eng indisch Currypast, Kokosmilch, Granatapfelkern und Koriander. Das Rezept ist wirklich so sehr präpariert und so einfach, es kann wirklich nicht schief gehen. Alles, was ich machen muss, ist ein und 2 Auberginen schneiden. Und das ist wirklich nicht so viel verlangt, oder? Also ich hacke nicht ein und ich brauche mein Inder noch mal nicht unzubroten, weil es geht so lange am Schaffchen, dass es vom selben Müll geht.
Ich habe 2 schöne Auberginen und die schneiden ich da so an 1 cm dick Scheiben. Und die gehen dann nur beim Backen so richtig gut Müll an so Fondant. Also die geht nur einfach innen an einer Backform verdeelt. Ungefähr 4 Scheiben und alle 3. Da könnt ihr innen drauf. Und dann die 2 Aubergine. Also präparieren ich noch eine kleine Coulis für drauf. Ein Bix Kokosnussmilch. Und die geht gemischt mit einer indischen Curry Paste. Ich will 3 Löffel. Ich gebe so und am besten schmar die selber ein Kehr, wie scharf es ist. Und dann ajustiere den de Goût. Das Einzige, was noch fehlt, ist ein bisschen Salz. Und dann, genau wie bei einer Quiche, schütte ich einmal Flan drüber. Und dann decke ich das Ganze mit Aluminium auf, weil ich hätte gerne, dass das nur am Schäfchen so steamt da drin. Es wird gedampft eigentlich. Und das kann da 1 Stunde bei 180 Grad backen. Und nach 1 Stunde holen ich den Aluminium rauf, wie das in 15 Minuten noch weiter backt, wie das die Sauce auch gut reduziert. Ei, das riecht schon richtig herrlich. Also brauche ich meinen Teller nicht mehr noch zu assembleieren. Und ich serviere diese Curry ganz gerne mit dunklem Reis. Ei, die Aubergine sind wirklich ganz gut Müll gehen. Noch viel gut Sauce dabei. Mit das, was dem Ganzen wirklich sein extra Wawawum gibt, das sind die verschiedenen Toppings. Und zwar habe ich hier Granatapfelkerne, für ein bisschen frische Gut drauf zu gehen. Und dann habe ich hier so krupsig innen, frittiert innen, für den kleinen Crunch. Ein Löffelchen Mango-Chutney, für das es doch süß dabei ist. Und zum Schluss noch ein bisschen Koriander. Mein gebackenen Aubergine-Curry, super lecker und auch noch vegan.